Wir buden in 14 Minuten Service Wes Epic Bessen Body, er ist voll der Superheld hier Und fragst du, ihm gefällt dir das, dann sagt er Z clairement mag es mir Er jubelt gerne überkreuzt, so wie Dracula Und färbt der sich die Haare gerade machen's allen nach Er nagelt voll die Dinger, kanonisch schön gestappt Doch wenn die Spiele wichtig sind, dann taucht er gerne ab Wie heißt der Typ, der jedes Mal den 16er erobert? Hinten heißt der Lewandowski. Vorne heißt der Robert. Papa, Robert, oh, Papa, Papa, Robert. Er trägt ne fette Streberbrille. Das find ich gut. Ohne ihn ist Bayern so klein mit Hut. Liegt er verletzt am Boden, kriegt die Bayern ordentlich Puls. Da geht der Arsch auf Grundeis. Und ich bin schuld. Wer trifft auch mit der Hacke und wer ärgert jeden Torwart? Hinten heißt der Lewandowski. Vorne heißt er Robert. Robert Lewandowski, alle sagen yeah. Robert Lewandowski, alle wollen so sein wie er. Er hat Bayerns. Alle sagen yeah. Robert Lewandowski, alle wollen so sein wie er. Fünf Boden in nur neun Minuten. Das ist Fußball. Das sag ich auch immer. Ja, hallo, ich bin Robert Lewandowski. Und mit meiner Brille seh ich aus wie Philipp Amthor. Das find ich gut. Ja, danke Philipp. Ich find dich auch sexy. Wow. Ja. Servus. Er hat Bayerns besten Body. Er ist voll der Superheld hier. Und fragst du ihn, gefällt dir das? Dann sagt er. Das gefällt mir. Er jubelt gerne überkreuzt, so wie Dracula. Und färbt er sich die Haare grau. Dann machen's allen nach. Er nagelt voll die Dinger rein. Kanonisch schön wie Stadt. Doch wenn die Spiele wichtig sind, dann taucht er gerne ab. Wie heißt der Typ, der jedes Mal den 16er erobert? Hinten heißt er Lewandowski. Vorne heißt er Robert. Wenn ihr Wumms abonnieren wollt, drückt ihr hier. Wir wurden in die Gaming-Buden. Ich bin. Servus. Servus. Papa, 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 Papa. Bayerns besten Body. Er ist voll der Superheld hier. Und fragst du ihn, gefällt dir das? Dann sagt er. So wie es was war. Er jubelt gerne überkreuzt, so wie Dracula. Und färbt er sich die Haare grau. Dann machen's allen nach. Er nagelt voll die Dinger rein. Kanonisch schön wie Stadt. Doch wenn die Spiele wichtig sind, dann taucht er gerne ab. Wie heißt der Typ, der jedes Mal den 16er erobert? Hinten heißt er Lewandowski. Vorne heißt er Robert. Papa, Robert, oh, Papa, Papa, Robert. Er trägt ne fette Streberbrille. Tor. Hier ist Bayern. So klein, der ist noch gut. Der ist der Akkord. Ich bin schuld. Wer trifft auch mit der Hacke. Und wer ärgert jeden Torwart? Hinten heißt er Lewandowski. Vorne heißt er Robert. Papa, Robert, oh, Papa, Robert. Papa, Robert, Robert. Papa, Robert. Robert Lewandowski. Alles ein Jahr. Robert, Robert, Robert. Ach. Fuss, Torwart. 2-0. Das ist Fußball. Ja, hallo, ich bin so. Hört man eh. Ja, danke, Philipp. Ich finde dich auch sexy. Jetzt nach hinten. Tomi holt sich den Ball wieder zurück. Ja, 4. Entschuldigung. Und Autograf. Und schießt. Oh, und das hat weh. Ich bin so. Ich bin so. Moment. Wie ein Wummsong von Dennis und Jethro in Stuttgart. Oh, ja, du bist so. Scheiße. Wo klicke ich, wenn ich einen coole Funk finde? Wir buden in 14 Minuten. Servus. Der hat Bayerns besten Boy. Er ist wohl der Superheld hier. Er hat Bayerns besten Boy. Er ist wohl der Superheld hier. Der geht allein. Der geht allein. Der geht allein. Und Autograf. Ich hab einen Schule gehört. In der K сорma, ruch. Ich hab einen好啦 healthcare. No, lebe. Die war ich nicht notwendig. Ich hab noch davon gemerkt. Alright, geworden. Irgend libe ich. co schön Lamaralits票. Dann gibt's hier. Na sided, die inquiry geht harusung. Ja! Ich bin dieIZ! Gitarren! Bas. Gewalt an! Weg! Ach, weg! Ok, oder Auto? und auch unsere Weitere Tolle BumshIns Bilderrätsel chlagen Unterurious es gibt noch den klopfer und 4-0 4-0 Wir buden in 14 Minuten Servus Er hat Bayerns besten Body, er ist voll der Superheld hier Und fragst du ihm gefällt dir das, dann sagt er Er jubelt gerne überkreuzt, so wie Dracula Und färbt er sich die Haare grau, dann machen's allen nach Er nagelt voll die Dinger rein, kanonisch schön gestarrt Die Sprechen wichtig sind, dann taucht er gleich Hallo Hehehe Mal für mal Verlässt, verlässt, verlässt Verlässt, verlässt Verlässt, verlässt 1-4 Jawohl Spiel auf der Seite Der Alex, lauf Robert Lewandowski Robert Lewandowski 5-0 5-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 4-0 3-0 4-0 4-0 4-0 4-0 5-0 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 6-0 5-0 5-0 5-0 6-0 5-0 5-0 6-0 5-0 5-0 6-0 5-0 5-0 5-0 5-0 5-0 5-0 5-0 5-0 Liegt er verletzt am Boden, kriegt die Bayern ordentlich Puls. Da geht der Arsch auf Put-Eis. Und ich bin schuld. Wer trifft auch mit der Auge? Und wir sind so hart. Nummer 10. Ecke. Robert Lewandowski, alle sagen yeah. Robert Lewandowski, alle wollen so sein wie er. Ja, fünf Boden in nur 9 Minuten. Das ist Fußball. Das sage ich auch immer. Ja, ich bin Lewandowski und mit meiner Brille sehe ich aus wie ein Antor. Das finde ich gut. Ja, danke für mich. Das finde ich auch sexy. Wow. Ja, aber wenn ihr Wumms abonnieren wollt, drückt ihr hier. Und hier sind noch ein paar weitere Tollabons, Songs und hier noch was von Fum. Ja, tschus. No, Tomas, vielleicht. No, no, ja. Nein, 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 nein. Mannlich! Mannlich! Mannlich, Mannlich, Mannlich! Mannlich, meinen Sie. Mannlich, Mannlich, Mannי! ja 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 und ja ich habe gerade wieder Ball und ah ich habe den Ball verloren ja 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 Ich krieg ne fette Streberbrille, das find ich gut. Ohne ihn ist Bayern so klein mit Hut. Liegt er verletzt am Boden, kriegt die Bayern ordentlich Puls. Da geht der Arsch auf Grundeis. Und ich bin schuld. Wer trifft auch mit der Hacke und wer ärgert jeden Torwart? Hinten heißt der Lewandowski. Vorne heißt der Lewandowski. Robert Lewandowski. Die alle sagen ja, und die alle sagen ja. In nur 9 Minuten. Das ist Fußball. Das sag ich auch immer. Weg damit, weg damit. Hallo, ich bin Robert Lewandowski. Und mit meiner Brille sehe ich aus wie Philipp Amthor. Apperex, komm. Ja, danke Philipp. Ich finde dich auch sexy. Wow. Ja, und wenn ihr Wumms abonnieren wollt, drückt ihr hier. Und hier sind noch ein paar weitere tolle Wummsongs. Und hier noch was von Fug. Ja, tschüss. Ja, los, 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 los. Erstmal umhauen die mich jetzt mal rum, was soll das? Das ist holly, los. Was? Oh, ich glaube auch. Wie haut den in den Uhn? Was soll ich das? Los, los, los. Was soll ich das? Wir sind in der Hacke. Was soll ich das? In 14 Minuten Servus Er hat Bayerns besten Body Er ist voll der Superheld hier Und fragst du ihn gefällt dir das Dann sagt er Er jubelt gerne überkreuzt So wie Dracula Und färbt er sich die Arme Und er lacht in seinem Lach Er nagelt voll die Dinger Und er kann nur das schön geschafft Doch wenn die Spiele wichtig sind Dann taucht er gerne ab Wie heißt der Typ der jedes Mal Den 16er erobert Hinten heißt der Lewandowski Vorne heißt der Lewandowski Der Eis Er trägt ne fette Streberbrille Das kann ich gut Ohne ihn ist bald Wir rein Wir rein Und ich bin schuld Der Zünder holt der Hacke Und verärgert ihn Hinten heißt der Lewandowski Vorne heißt der Lewandowski Das ist Fußball Das sag ich auch immer Ja hallo Ich bin Robert Lewandowski Und mit meiner Brille Hinten heißt ich auch Philipp Pantor Hast du dich hin? Ja danke Philipp Ich finde dich auch sexy Nein Ja und wenn ihr Bums abonnieren wollt Drückt Hinten Hinten Und hier sind weitere tolle Bums Und hier noch was von Fugt Tschüss Zünder Next time Okay. Das ist ein Künstler. Das ist ein Künstler. Er hat Bayerns besten Body, er ist voll der Superheld hier Und fragst du, ihn gefällt dir das, dann sagt er Er jubelt gerne über Kreuz, so wie Dracula Und färbt er sich die Haare grau, dann machen's allen nach Er nagelt voll die Dinger, kannonisch schön geschnappt Doch wenn die Spiele wichtig sind, dann taucht er gerne ab Wie heißt der Typ, der jedes Mal den 16er erobert? Hinten heißt er Lewandowski Vorne heißt er Robert Er trägt ne fette Streberbrille Das find ich gut Ohne ihn ist Bayern so klein, nicht gut Liegt er verletzt am Boden, kriegt die Bayern ordentlich Puls Da geht der Arsch auf Grundeis Und ich bin schuld Wer trifft auch mit der Hacke und wer ärgert jeden Torwart? Hinten heißt er Lewandowski Vorne heißt er Robert Robert Lewandowski alle sagen yeah Robert Lewandowski alle wollen so sein wie er Fünf Boden in nur neun Minuten Das ist Fusenballon Das sag ich auch immer Ja hallo ich bin Robert Lewandowski Und mit meiner Brille sehe ich aus wie Philipp Amthor Das find ich gut Ja danke Philipp, ich finde dich auch sexy Wow Ja und wenn ihr Bums abonnieren wollt Drückt die hier Und hier sind noch ein paar weitere tolle Bums Songs Und hier noch was von Fug Ja Tschüss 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 Tschüss